Was meinst du? Wie lange ich diese Betrügereien noch ertragen kann. Das Maß ist voll. Hau ab! Ja! Ich hab' dich schon verstanden! Soll abhauen! Gut. Kein Problem. Unter einer Bedingung. Du zahlst mich aus. Entschuldige. Es hat ein bisschen länger gedauert. Charlotte? Es ist alles wieder da. Wie? Die ganzen Erinnerungen. Das ist doch großartig! Und? An was erinnerst du dich? Alles. Raus! Charlotte, aber was ich eben gesagt habe, das habe ich ehrlich gemeint. Ich liebe dich! Das kommt mir sehr bekannt vor. Erst betrügst du mich und dann bringst du mir Blumen. Susan ist ja nichts weiter als eine aufgewärmte Affäre, die ich jetzt beendet habe. Habt ihr euch deshalb gerade geküsst? Du hast uns gesehen? Dann hast du was Falsches gesehen. Sie hat mich überrumpelt. Ich wollte... Du wügst doch nur, wenn du den Mund aufmachst! Charlotte, für meine damaligen Seitensprünge, da gibt es keine Entschuldigung. Ich habe mein halbes Leben gebraucht, um zu begreifen, dass ich nur dich liebe. Gib doch dir an mir die Chance, nochmal von vorne anzufangen. Und die Vergangenheit hinter uns zu lassen. Lass mich allein. Lass mich allein. weit mich allein. Lass mich allein. Harte mich allein.